gestern und vorgestern auch schon ein Video aufgemacht. Und heute sehen wir, zeig dein Gesicht von Gewitter. Und los. Zeig dein Gesicht, da kannst du bist einzigartig, lass dir nichts stabil, viel zu oft vergessen, wir die nächsten nie. Gemeinsam können wir zielstrebig sein, Einstieg für Respekt und mehr für Fähigkeit. Halt deine 7 Sachen, lass uns Frieden schaffen, die Welt bereisen und gemeinsam was Musik zu machen. Du bist ein Krieger, du stehst auf, wenn du fällst. Die harte Arbeit wird sich sicher nicht lohnen, denn wenn dein Körper nicht mehr macht. Wenn sie gehen, dann wenn sie nicht verliebt, lass ich stehen, denn es genug Menschen, die dich lieben. Und hey! einfach nur Mut haben. Wir entrümpeln, wir können jedem unsere Hand reichen. Also bitte, bleib wie du bist, bleib wie du bist. Du kannst dir sein, wer du bist. Zeig dein Gesicht im Scheinwerferlicht. Auch wenn es nicht mehr lohnt. Wir haben so vieles geschaffen. Die Zeit all das Negative aus dem Kopf befreien, sich nicht träumen von Toleranz, wir sind frei von. Mach alles, was willst, mit breiter Brust heraus. Und lass sie sagen, du wärst anders genug. Denn solange wie dein Herz im rechten Fleck bist du jeder zum Weg von Schubladen denken. Lass den Menschen rein. Wenn sie gehen, dann noch besser sie. Denn es gibt genug Menschen, die dich lieben. Und es geht. Hey! Du musst einfach nur den Mut haben. Sie entrümpeln. Wir können jeden unsere Hand reichen. Also bitte sei wie du bist, bleib wie du bist. Du kannst nicht sein, wer du bist. Zeig dein Gesicht im Scheinwerferlicht, auch wenn du nicht noch alles weißt, wer du entspricht. Wenn sie gehen, dann nur an nach der Hand, die dich verdient. Lass dich schwimmen in Menschen, die dich lieben. Du musst einfach nur den Mut haben, wir entrücken alle Schuhe ab. Wir können ihnen unsere Hand reichen lassen. Also bleib wie du bist, bleib wie du bist. Du kannst nicht sein, wer du bist. Zeig dein Gesicht im Scheinwerferlicht, auch wenn es sich dann nochmal in Zweifel spricht. Zeig dein Gesicht.